16. Dezember 1944. Seit dem ersten Tageslicht liegen die Stellungen des 393. US-Infanterieregiments rund um die Ortschaften Krinkelt, Rocherath und Wirtzfeld bereits unter dem Feuer deutscher Werfer und Artillerie. Noch hat sich kein Deutscher blicken lassen, aber die massive Artillerievorbereitung lässt nichts Gutes erahnen. Bringen Sie also Ihre Artillerie und Panzerjäger in Stellung. Lassen Sie die Soldaten Deckung in Gräben und Häusern suchen. Wenn der Gegner aus den Wäldern heraus angreift, muss ein Durchbruch über die Nord-Süd-Straße gen Westen unbedingt verhindert werden, denn hierüber läuft der Nachschub der gesamten 2. US-Panzerdivision. Unsicher ist möglicherweise auch ihre südliche Flanke, denn seit geraumer Zeit gibt es keine Verbindung mehr zum Nachbarregiment. Ein deutscher Angriff auch aus dieser Richtung kann also nicht ausgeschlossen werden. So, okay, wir müssen die Stellung halten. Moment einmal. Kurz einmal Pause. So, dann schauen wir nochmal in die Aufgaben. Genau, wir müssen die Zwillingsdörfer verteidigen. Und wir spielen jetzt wieder die Amis, gell? Das heißt, wir kämpfen wieder gegen die Wehrmacht. Your orders, Commander. Oh, pass auf. It's my duty, sir. Wir brauchen den da hier vorne. Von wo kommen die? Aus die Wälder hat's geheißen. Wahrscheinlich da oben, oder? Wenn da Panzersperren sind. Minen, oh, da schau her. Dann schicken wir die Herrschaft nochmal da um. Was haben wir sonst noch? Da haben wir Priest. What now, sir? Oh ja, sowas. Das fährt auch da um. Commander. Was haben wir da? Wolverine. Pass auf, die setzen wir mal auf die 2. Und die fahren. Wo fahren die hin? Da her, oder? Ready and willing. Und wir haben Artillerieunterstützung. Das heißt, wir können aus der Ferne bombardieren lassen. Was, Sherman Haubitze? Da schau her. Hab ich noch nicht gesehen. Das Ding setzen wir uns auf die 1. Rifleman at your service, sir. Moment. Haben wir eventuell ein Reparaturfahrzeug? Sieht Geschütze. Was ist denn das? Ach so, ein Motorrad. Selbstverständlich. Ah, da haben wir eins. Zwei sogar. Ui. Sind aber großzügig. Rifleman at your service, sir. Das setzen wir uns mal auf die 3, das andere auf die 4. Rifleman at your service, sir. Das schicken wir nämlich da oben. Destination clear. Und das auf der 3 bleibt einmal da rum. As you ordered, sir. Gut. Speichern. Und ab geht's. Ich hoff, die brechen da nicht durch. Wir haben nämlich keine Panzer da rum. Soldier ready. Wo ist denn das da hinten? MG-Schützen, hey, da schau her. Da hinten sitzen's. Your units are under attack. Was? Wo? Ready, sir. Da ist Feuer frei, oder? Ja. Move into position, Commander. So, und ihr bleibt da, ihr müsst Stellung halten. Ich hoff, wir kriegen ein bisschen Verstärkung oder irgendwas. Ready, sir. Weil im Moment ist das relativ mager. Your units are under attack. Your orders, Commander. Panzerschreck, oh. Hey, da schau her. Alle umgebracht, oder? Nein? Reporting. At your orders. Your orders, Commander. Wir müssen fleißig mit der Artillerie feuern. Die ist nämlich am wirksamsten gegen die Infanterie. Die hupfen mol da rein. Haben wir eigentlich da hinten irgendwas? Nix. Keine Infanterie. Bissel was. Waiting for your orders. Yes, sir. Ja, die müssen da irgendwie in die Häuser rein. Halt. Understood. In den Kram rein. Die genauso. Yeah. So, und bisher war's grad Infanterie. Hey, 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 hey. Schau dir das an. Nebelwerfer. Auf was schießen die? What now, sir? Ready, sir. Auf die unseren, gell? Ready, sir. Alter. Destination clear. What now, sir? Und die haben uns schon zerstört, oder was? Seh ich das richtig? Scheiße, Moment einmal. Das ist natürlich schlecht. Das heißt nochmal von vorne. Das ist heftig. Wir müssen da ziemlich aufpassen, weil wir haben nicht viele Einheiten. Und das, was wir haben, mit dem müssen wir einfach auskommen. Wie weit kann der schießen? Kann der bis da hinten schießen? Dann hauen wir ihm gleich mal auf den Latz auf. Your units are under attack. Kriegt das? What now, sir? Hey, Moment einmal. Shit, das hört gar nicht auf. Die schießen da Dauerfeuer. Haben denn die für Artillerie? Rifleman at your service, sir. Artillery support requested. Heftig, wir müssen feuern. Artillery support is attacking target area. Ja, klingt kriminell. Und ich hoff, die erwischt's alle. Rifleman at your service, sir. Ja, die stehen ein bissel blöd da unten. As you ordered, sir. Changing position. So, Kollege, du musst mal reparieren da. Schick die mal. Da hinten brechen sie durch. At your service, sir. Soldier ready. Fahr mal um da. Rifleman at your service, sir. Fire, fire. Jetzt aber. Und die deutschen Nebelwerfer, die schießen nimmer, gell? Die merken nichts mehr. Doch nicht. Your units are under attack. Jawohl. Jawohl, passt. Your orders, Commander. So, die werfen wir noch mit rein, ne? Die genauso. Was haben wir da? What now, sir? MG-Schützen. Yes, Commander. So, ist denn die Artillerie wieder fit? Schaut das aus, gell? What now, sir? Das trifft sie nämlich gut. Changing position. Jetzt bin ich ja gespannt, mit was die noch kommen. Bisher bloß mit Artillerie, mit Infanterie. No! Aber i fürchte, die werren wahrscheinlich noch mit Panzer kommen. Jawohl. Gut, das wird einmal beseitigt. Soldier ready. Jetzt is die Sach ziemlich ruhig geworden. Das war Infanterie. Haben wir eigentlich einen Pionier? Ja gut, das wird ein bissel kompliziert, den zu finden, gell? Your orders, Commander. Bazooka-Kämpfer. Weil sonst hätt ich gesagt, schick ich noch einen Pionier außi, der noch Minen legt, aber naja. Ich befürchte, wir haben gar keinen. Ready, sir. Destination clear. Da liegen eh ein paar, gell? Eine ganze Reihe von Minen. Your units are under attack. Your orders, Commander. Ich doch nicht. It's my duty, sir. Schön, wie schnell er kriecht. Wie so eine Schlang. Your units are under attack. Also, ihr dürft zwar schießen, so ist's zwar nicht. Lasst euch da von mir nicht aufhalten. What now, sir? So, war das schon alles? Na, oder? Ready, sir. It's my duty, sir. What now, sir? Jetzt mal aussteigen. Macht's euch nützlich und geht's dafür. Wir können nämlich jede Hand brauchen. Aber den brauchen wir eigentlich auch nicht, gell? Soldier ready. Aber die Männer. Understood. Your orders, Commander. Rifleman at your service, sir. Was haben wir da hinten noch? Alles wieder. Your units are under attack. Oh, was ist denn hinten los? Da schau her, jetzt kommen wir mit die Panzer. Hey, die kann man erobern. No! Ich doch nicht. Mehr oder weniger. Das heißt aber, ich muss da rausfahren. Mit dem Ding. Ich muss den erst einmal reparieren. Rifleman at your service, sir. Understood, sir. No! So, was ist kaputt gegangen? Der Panzer, ja gut. Vielleicht erwischen wir einen anderen. Der ist mal in der Mine reingefahren, oder? Höchstwahrscheinlich. Hey, der tut entschärfen. Der dumme Sack, der. Hast du das gesehen? Da war ein Pionier. Ready, sir. Jetzt muss ich mal schnell dafür schauen. Destination clear. Da war nämlich das Symbol, das dann kommt. Shit, da ist schon wieder einer. Nicht hier. Die wollen doch meine Minen wegräumen. Wahrscheinlich, weil sie mit die Panzer kommen. Jetzt treibe ich ihn auch aus. So, was is jetzt mit die Achsenmächte? Kemmen die? Ich bin so gut vorbereitet. Jawohl. Panzerschreck. Jawohl. Unten haben wir welche. Your units are under attack. Warum schießt? Der dürft auf alles schießen, was sich riert und was nach Deutsch ausschaut. Ready, sir. Ah, es waren noch ein paar Verluste. Verstärkung kriegen wir auch keine, gell? Scheiße. Rifleman at your service, sir. Da is ein blöder Pionier wieder. Und ich glaub, da is schon ziemlich minenfrei, oder? Kann das sein? Also die Richtung da, da wenn se durchkommen, Alter. Ich glaub, dann reißen uns die an Arsch auf. Ja, jetzt kommen se von unten. Your units are under attack. Ah, da haben wir unsere Wolverine unten. Ja, da haben se so eine Chance. Verstärkungen sind eingetroffen. Wo? Ich seh keine. Hey, da kommen welche. Aber ausgerechnet wieder Wolverine. Na ja, gut. Ich mag ja nicht meckern, is ja besser als gar nix. Fünf Stück. Die setzen wir mal auf. Auf die 6. Und die müssen, pass auf, die brauchen wir da herum. Da haben wir's notwendig. Ja, jetzt kommen se. Oh, Alter. Scheiße, der kommt nicht weiter. Understood. Your orders, Commander? Soldier ready. No! Changing position. Soldier ready. Das war einer unserer Priest. Aber jetzt kommen se. Jetzt kommen die Burschen, jawohl. Also wie gesagt, eine Artillerie haben wir verloren. Aber wir könnten den Panzer erobern. Oder nicht? Scheiße, wird eng. Ui, das kennen wir aber. Bumm, Stellung halten. Victory is yours. Ach so, das war scheiße. Na gut.